السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج 22 روزے گزر گئے. Durch die Segnungen Gottes 22 روزہ گزر رہا ہے haben wir اور یوں ہم heute رمضان کے den 22. Fastentag und haben 22 Fastentage hinter uns und befinden uns in den letzten 10 Tagen des Ramadan. Und gemäß einer Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam befinden wir uns haben wir die 10 Tage der Vergebung und der Gnade hinter uns und sind nun angelangt in den letzten 10 Tagen, welche die 10 Tage der Befreiung von der Strafe und der Hölle sind. Und es ist eine Segnung Gottes, dass wir dies durchmachen. Und ein gläubiger Mensch, der an Gott glaubt und versucht, Taqwa und Rechtschaffenheit zu erlangen, in seinem Herzen ist die Furcht vor seinem Herrn gefüllt und er kann sich nicht zufrieden geben damit, dass er diese Tage, die Allah ihm gegeben hat, ihn zur Erlösung führen. Diese Tage sind sicherlich Tage der Vergebung und der Gnade und der Befreiung von der Strafe der Hölle. Doch die Frage ist, haben wir von den Segnungen dieser Tage überhaupt profitiert? Allah und sein Gesandter, seine Gebote, ihre Aussagen sind immer verknüpft mit Bedingungen. Es gibt Bedingungen, die diesen Geboten unterliegen. Und die Segnungen und Gnade dieser Tage ist auch verknüpft mit Bedingungen. Und auch in diesen Tagen müssen wir die Bedingungen erfüllen, welche uns die Gnade Gottes geben können und welche uns vor der Strafe der Hölle befreien und bewahren können. Wenn wir davon uns segnen lassen wollen, müssen wir diese Bedingungen erfüllen und jene Dinge suchen, mit denen wir Gott zufriedenstellen können und seine Segnungen für uns gewinnen können. Über die Gnade Gottes gibt es einige Kommentatoren, die diese Gnade in 2 Arten aufteilen. Die erste Art von Rahmat, von Gnade, ist
welche von Gott als Güte geschenkt wird. Wenn der Mensch auch keine Bemühungen unternimmt, bekommt er diese Güte und diese Gnade von Gott. Als Beispiel sagt Allah, Rahmati wasiat kulla shay, meine Gnade und Barmherzigkeit umfasst jedes Ding. Und diese Rahmat ist eine Segnung, eine Gnade, von der alle Menschen und alle Geschöpfe profitieren. Ohne etwas dafür zu tun, bekommen sie und haben sie Teil an dieser Rahmat. Jedoch sagt der verheißene Messias al-Islam darüber, dass in diesem Vers, aus diesem Vers wird ersichtlich, dass die Rahmat, die allgemeine Rahmat eine Art Allgemeinheit umfasst und Adl. Und diese Eigenschaft und Attribut, dieses Attribut manifestiert sich für die Allgemeinheit und dafür ist es wichtig, dass es ein Gesetz Gottes gibt und dass, wenn jemand das Gesetz Gottes bricht und eine Sünde begeht, dann kommt dieses Attribut und möchte seine Funktion erfüllen, die Funktion der Gnade. Allah ist also gnädig mit seinen Menschen, aber wenn ein Gesetz Gottes gebrochen wird und der Mensch eine Strafe verdient, Allah vergibt ihm seine kleinen Sünden, seine kleinen Fehler, aber wenn seine Fehler und seine Sünden die Grenzen überschreiten, dann gibt es das Attribut des Adl, also der Gerechtigkeit, welche agiert. Aber im Allgemeinen umfasst die Gnade Gottes jedes Ding. Es passiert aber bisweilen, dass die Gerechtigkeit es gebietet, dass eine Strafe erteilt wird. Dennoch ist Gott gnädig und vergibt den Menschen. Aber man muss wissen, dass dieser Zustand nicht für die gläubigen Menschen ist. Wahre gläubige Menschen haben einen anderen Rang. Ihr Glaube verlangt von ihnen, dass sie ihren Zustand korrekt halten und die Gebote Gottes befolgen und soweit es geht, diese Gebote befolgen. Das ist wahrer Glaube. Trotz jeglicher Versuche kann durch menschliche Schwächen eine Sünde begangen werden, aber die Gnade Gottes lässt diese Sünden verhüllen. Und wie ich in einer Freitagsansprache gesagt habe, die Bedingung ist, dass der Mensch nicht mutig wird und immerzu sagt, dass seine Gnade so groß ist und er sich darum nicht kümmern muss. Das alles sind Dinge, die den Zorn Gottes erregen. Dies erläuternd, dass Allahs Gnade seinen Zorn umhüllen kann, sagt der verheißene Messias al-Islam, dass der verheißene Messias al-Islam sagt, dass Gott heilig ist und es gebietet, dass eine Person, die eine Sünde begangen hat, eine Strafe bekommt und manchmal, bisweilen offenbart er dies auch seinen Gesandten, seinen Propheten, dass jener Mensch so mutig ist, dass er immer wieder Sünden begeht und er eine Strafe bekommen wird. Doch wenn der Sündige
Tauba und Istighfar macht, um Vergebung bittet गज़ब के तकाज़े und सबकत ले जाता dieses Recht erfüllt, dann kommt die Gnade Gottes und gewinnt Oberhand über den Zorn Gottes. है। अगर वो Und es gibt auch manchmal फैसला हुआ है eine Entscheidung, dass er eine Strafe bekommen wird, aber wenn diese Person, über die diese Entscheidung getroffen wurde, Tauba macht, Istighfar macht und Vergebung bittet und reumütig ist, dann kann er sich vor dieser Strafe bewahren. तो इलाही का तकाज़ा गज़ब के तकाज़े पर सबकत ले जाता है और इस गज़ब को अपने अंदर Die Gnade Gottes ist dann größer als der Zorn Gottes und nimmt diesen Zorn in sich auf und verhüllt diesen यही मानी mit einem Vorhang. Das heißt, Gott vergibt den Menschen. उसीबो बही मन अशाओ व रहमती वसियत कुल्ल शैइन Dieser Vers, in dem es heißt, सबकत गज़बी रहमत अल्लाह ताला की रहमत dass अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरी रहमत गज़ब पर हावी हो गई die Gnade Gottes को भी उनके den Zorn größer ist als der Zorn Gottes. से अल्लाह ताला बख्शता है कि बहुत बड़े Das heißt, auch die sündigen Menschen ihnen wird vergeben, wenn sie um Vergebung bitten. कि ऐसे मुजरिमों को भी जिन पर अज़ाब लाज़िम हो गया है Der verheißene Messias al-Islam sagt, करें तो अल्लाह ताला बख्श देता है dass auch solche sündigen Menschen, die eine Strafe verdienen, कि अपने फिरिस्तादों को werden von Gott vergeben, können von Gott vergeben werden. Ihnen kann von Gott vergeben werden, wenn sie um Vergebung bitten. Und oft passiert es auch, dass bisweilen Gott sogar den Gesandten offenbart, dass jener Mensch eine Strafe bekommen wird, aber sein Weinen und seine Bitte um Vergebung und sein Istighfar ziehen die Gnade Gottes an इनका und lassen diese Strafe weggehen. कि पहले कानून इलाही से बगावत करे और Es ist nicht der Rang eines gläubigen Menschen, dass er erst के बारे में दूसरी मिसाल है das Gesetz Gottes bricht und dann um Vergebung bittet und die Gnade Gottes haben möchte, sondern die Gläubigen sind, और दूसरी किस्म für die Gläubigen gibt es ein anderes Beispiel und Gleichnis. के साथ अमाल के साथ मशरूत है और इसका वादा नेक काम Und diese Art von Gnade ist verknüpft mit den Taten. Das heißt, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है Leute, die auf Taqwa wandeln und gute Dinge tun, bekommen diese Gnade. So wie Gott sagt, अल्लाह ताला की रहमत मोहसिन Inna rahmatullahi karibum min al-muhsinin. Das heißt, Gottes Gnade ist nahe den gütigen Menschen. मोहसिन के मानी है जो दूसरों से नेक सलूक करे Muhsin bedeutet jemand, der anderen gegenüber gütig ist und gute Taten gegenüber anderen vollbringt, der Taqwa an den Tag legt, der Wissen besitzt, der mit allen Bedingungen die Taten und die Werke, die von Gott ताला को अपने गुनाहों की सजा geboten wurden, vollzieht. Das heißt, Gottes Gnade ist mit jenen Menschen, जानबूझ die करने वाले नहीं जो अल्लाह ताला nicht bewusst eine Sünde begehen को हमेशा पुकारते रहते हैं और उसकी याद दिल में रखते हैं अपने und die Gott immer गुनाहों की सजा के anbeten und seine Gedanken immer im Herzen haben जानबूझ कर und गुनाह करने वाले नहीं sich fürchten vor der Strafe aufgrund ihrer Sünden, सरजद हो गया है die nicht bewusst Sünden vergehen, sondern unbewusst, wenn eine Sünde begangen wurde, dann तो फिर अल्लाह ताला की रहमत उनको नाज़िल rufen sie Gott an, indem sie Taqwa an den Tag legen. दुआएं कबूल होती हैं Dann ये अल्लाह ताला की खास lässt Allah seine Gnade auf diese Menschen fallen und ihre Gebete werden erhört. Und es ist eine besondere Gnade, dass er die Gebete der Menschen erhört. उसने हमारी दुआएं कबूल करनी है Er muss dies nicht tun, er ist nicht gezwungen, और अल्लाह ताला dass er auf jeden Fall unsere Gebete erhört. रहम अल्लाह ताला फरमाता है कि Und के साथ उन लोगों के साथ है Allah sagt, dass seine Gnade जो तकवा पर mit चलते den हुए अपनी Muhsinin ist, mit denen ist, die gütig sind, उन लोगों die Taqwa an den Tag legen जो दूसरों से und ihr Leben demgemäß verbringen. और Es ist mit jenen, अदा करने वाले हैं die बस अगर gütig gegenüber anderen sind, die ihre Pflichten erfüllen. फिर मौसम बनना जरूरी है Wenn man also möchte, dass seine Gebete erhört werden, dann muss man ein Muhsin werden, ein Gütiger werden.
Und ein Muhsin hat diese Bedeutung, die eben erklärt wurde. Diese ganzen Bedeutungen muss man vor seinen Augen halten. Man kann nicht durch gewöhnliche Tugenden ein Muhsin werden, sondern um diesen Rang zu bekommen, muss man seine Taten auf hohem Niveau und auf hohen Rängen bringen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Muhsin erläutert und definiert, und diese Definition muss man vor seinen Augen halten. Dann wird man sich fürchten und sich sorgen, ob der Zustand unserer Gebete überhaupt so ist, egal was wir tun, ob unser Zustand dem gemäß ist, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ein Muhsin ist jener, der bei jeder guten Tat schaut, dass er Gott sieht, dass Gott vor seinen Augen ist, oder zumindest weiß, dass Gott ihn sieht. Das muss der Zustand unserer Gottesdienste sein und auch unserer anderen Werke und Taten. Wenn wir dies tun, dann können wir nichts Falsches machen. Dann können wir nicht von Taqwa abwandeln. Dann können wir nicht jemanden schlecht behandeln. Dann können wir nicht die Rechte eines anderen verletzen, sondern wir können nicht einmal darüber nachdenken, jemandem etwas Schädliches anzutun. Die Gebote des Islam sind derart, dass man von keiner Seite, egal von welcher Seite man diese befolgt, oder wenn man irgendein Gebot Gottes vor seinen Augen hält oder irgendeine Aussage seines Propheten sallallahu alaihi wasallam befolgt, dann sehen wir, dass diese uns umfassen und uns zusammentun, in eine Richtung bewegen, nämlich Huququllah und Huququl Ibad, das heißt die Pflichten gegenüber Gott und die Pflichten gegenüber den Mitmenschen und mit der Beschöpfung. Wir wünschen es sehr, dass unsere Gebete erhört werden und dass wir die Erben der Gnade Gottes seien und dass wir diese verdienen. Aber um diese Gnade zu bekommen, versuchen wir nicht, die meisten von uns versuchen nicht, diese Bedingungen zu erfüllen, die mit dieser Gnade verknüpft sind, oder mit jener Regelmäßigkeit und mit jener Standhaftigkeit tun die Menschen dies nicht, wie ein Gläubiger dies tun muss. Wir sind zufrieden damit, dass wir in den 10 Tagen der Gnade Gottes sind, aber wir denken nicht darüber nach. Um diese Gnade und Güte zu bekommen, müssen wir etwas tun. Was haben wir dafür getan und was hätten wir tun sollen? Sind wir wie jene sündigen Menschen, die Gottes Gnade erhalten möchten und sich bewahrt haben vor einer Strafe, weil sie eine Sünde begangen haben? Oder gehören wir zu den Muhsinin und möchten unser Leben so führen, dass wir mit Taqwa immer zu standhaft bleiben und immer zu Versprechen zu bleiben, die anderen gegenüber gütig sind und immer dies versprechen, die im Ramadan nutzen, um in ihrer Person und in ihrem Wesen eine Änderung hervorzurufen, eine ständige und andauernde Änderung. Diese Gnade sollten wir suchen und in uns aufnehmen. Das sollte unser Versuch sein. Das sollte unsere Bemühung sein. Diese wird immer mit uns bleiben und wird nicht temporär und zeitlich begrenzt uns vor der Strafe aufhalten und dass wir nach einer gewissen Zeit wieder den ursprünglichen Zustand annehmen. In diesem Wort Rahmat hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für unser Leben einen Schatz an einem Leitfaden gegeben. Ihr sollt in den ersten 10 Tagen diese Gnade suchen. Und wenn ihr diese Gnade gesucht habt, dann sollt ihr versprechen, dass ihr dies zu einem Teil eures Lebens machen werdet. Und für einen gläubigen Menschen
kann die Erziehung von 10 Tagen ihm neue Wege zeigen. Aber da Satan und der Teufel immer mit uns ist und seine Taten vollzieht und versucht, uns von den guten Dingen fernzuhalten, werden wir nach dieser Gnade Gottes Hilfe brauchen, um diese Gnade ständig aufzunehmen. Und um diese Hilfe zu bekommen, müssen wir, sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in den nächsten 10 Tagen müssen wir die Hilfe Gottes und die Macht Gottes suchen, damit eure Taten Standhaftigkeit erlangen, und diese Kraft bekommt ihr durch Istighfar. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, das zweite ist, die zweiten 10 Tage sind die 10 Tage der Vergebung. Das heißt, Allah umhüllt diesen Menschen in seinem Tuch der Gnade und der Vergebung. Aber ein gläubiger Mensch ist jener, der nach dieser Gnade versucht, dies zu einem Bestandteil seines Lebens zu machen. Und dies geschieht durch seine Gottesdienste und durch seine Werke und durch ständiges Istighfar. Versucht er, auf seine Werke zu schauen. Wenn er dies tut, dann wird die Vergebung Gottes uns umhüllen. Seine Gnade und die Türen seiner Gnade werden sich uns öffnen. Und wenn dies passiert, werden wir in der Lage sein, durch Gottes Hilfe diese Tugenden und guten Werke ständig beizubehalten. Für einen gläubigen Menschen bedeutet Vergebung und die Art und Weise der Erhaltung der Vergebung, wie muss er dies tun, wie muss er Istighfar machen. Darüber sagt der verheißene Messias al-Islam. Istighfar bedeutet in der Tat, dass man Gott anfleht und bittet, dass keine menschliche Schwäche ihn übereilt und dass Gott ihm zur Hilfe kommt und durch seine Hilfe und Unterstützung mit ihm ist. Dieses Wort kommt von Rafar, das heißt umhüllen. Das heißt also, dass Gott durch seine Macht den Menschen, der um Vergebung bittet, seine Schwächen umhüllt und mit einem Vorhang versieht. Und wenn man ständig Istighfar macht, dann umhüllt Allah einen Menschen. Der verheißene Messias sagt weiter, das heißt, Gott durch seine Gnade und Kraft rettet ihn von seiner menschlichen Schwäche und gibt ihm Kraft und Macht und gibt ihm Wissen aus seinem Wissen und gibt ihm Licht aus seinem Licht. Denn Allah hat den Menschen geschaffen und möchte sich nicht trennen von dem Menschen, nachdem er ihn erschaffen hat. Er ist der Schöpfer des Menschen und er verleiht ihm jegliche Art von Kräften, innerlich wie äußerlich. Genauso ist er auch Qayyum und möchte das, was er geschaffen hat, erhalten und durch seine Unterstützung und Hilfe erhalten und beschützen. Alles, was Allah erschaffen hat, möchte er beschützen durch seine Stütze. Er ist also Qayyum. Wenn er also Qayyum heißt, das heißt durch seine Stütze die Schöpfung unterhalten, dann ist es wichtig für einen Menschen, dass er, weil er aus der Schöpfung Gottes entstanden ist, genauso sein Leben versucht zu beschützen durch die Qayyumiyat Gottes, durch die Unterstützung Gottes. Deswegen wurde ihm Istighfar geboten. Um sich vor Übel zu beschützen, muss er also Istighfar machen, um seine spirituellen Kräfte beizubehalten. Allah sagt also, du sollst Istighfar machen. Im Ramadan wurde uns also aufmerksam gemacht, dass wir um Vergebung bitten sollen mit diesem Geist und mit dieser Kraft, dass wir Istighfar machen sollen, Gottes Vergebung anflehen sollen, wenn wir von seiner Gnade profitieren wollen, und zwar ständig profitieren wollen. Allah ist in diesen Tagen sehr gnadenreich und
Beide Arten von Segnungen, die allgemeine Segnung, von der Gläubige und Nichtgläubige profitieren, und die besondere Art von Segnung, welche verknüpft ist mit den Mohsenin. Wir müssen auch versuchen, beide Arten von Segnungen zu erlangen. Und um die zweite Art von Segnung zu erlangen, nämlich die der Mohsenin, der Gütigen, dafür müssen wir versuchen, an Kraft zu tanken für gute Dinge. Und durch Istighfar müssen wir das Licht Gottes suchen und die Kraft Gottes suchen, damit durch das Licht, damit wir nicht außen vor bleiben von dem Licht Gottes und den Finsternissen umherirren. Oder damit wir nicht in den Schoß des Teufels fallen, indem wir die Kraft Gottes verlieren. Denn wenn die Kraft Gottes nicht mit uns ist, dann greift Satan uns an und er möchte uns sofort aufnehmen. Deswegen ist es wichtig, Istighfar zu machen. Und es ist notwendig, Istighfar zu machen, damit wir Kraft von Gott bekommen und immer uns von Satan befreien können. Der Mensch ist also von Natur aus schwach, und um sich zu beschützen, muss er durch Istighfar Gottes Kraft suchen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, um seine Tugenden und seine guten Werke beizubehalten und die Segnungen und Gnade Gottes immerzu mit sich zu haben, muss man die Stütze Gottes suchen. Ohne dies können wir nichts machen. Und Allah hat sich selbst Qayyum genannt und uns aufmerksam gemacht, um die Tugenden zu vollziehen und immer von der Segnung Gottes zu profitieren, muss man die Stütze Gottes suchen. Und das Attribut Qayyum zeigt, wenn ihr etwas für immer beibehalten wollt, dann braucht ihr meine Stütze. Dann kommt zu mir. Allah sagt, ihr sollt niemals diese Stütze verlieren, welche immer bleiben wird. Allah ist das Wesen, das immer bleibt. Er ist die größte Stütze. Wir müssen also immer versuchen zu verstehen, dass die mittleren 10 Tage nicht bedeuten, dass wir hier Istighfar machen können, wie wir wollen, und dass deswegen wir unser Ziel erlangt haben, sondern der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns aufmerksam gemacht, dass der Ramadan gekommen ist. Allah ist den Menschen sehr nahe gekommen und eure Aufmerksamkeit wurde gegen die Gebete gelenkt. Und wenn ihr nun eure Tugenden und Werke beibehalten wollt und die Segnung Gottes für immer beibehalten wollt und eure Schwächen beseitigen wollt, müsst ihr Istighfar machen und seine Zuflucht suchen und versuchen, dass dieser Zustand ständig bleibt. Möge Allah uns die Kraft geben, dass die meisten von uns so derart die Vergebung suchen und die zweite Ashra durchgegangen sind. Das zweite Ashra ist beendet. Und mit diesem Gedanken sollten wir in das dritte Ashra gehen, dass wir das Licht, das wir von Gott erlangt haben, und die Kraft, die wir von Gott erlangt haben, dass wir durch diese das Paradies Gottes finden, inshallah. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass die letzten 10 Tage diejenigen sind, die den Menschen befreien von der Hölle, und er bekommt das Licht Gottes und kann dies beständig machen. Und er soll diese Kraft und dieses Licht beständig machen. Das heißt, er wird jemand sein, der die Nähe Gottes erlangt. Allah lässt keinen ohne Lohn weggehen. Er ist der Gebende. Wenn der Mensch gute Dinge für Gottes Wohlgefallen tut und versucht dies zu tun, dann sagt Allah nicht bloß, ich werde dich nicht
ich werde dich vor der Hölle befreien und ihr könnt euch vor der Hölle befreien, sondern der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass Allah solchen Menschen die frohe Botschaft seines Paradieses gibt. Die Türen der Hölle, die im Ramazan verschlossen wurden, wenn ihr ständig um Vergebung bittet und seine Gnade und Vergebung erbittet, Istighfar macht und eure Tugenden beständig weiter nachgeht und dafür ständig euch bemüht und Gottes Schoß sucht, dann werden euch die Türen der Hölle nicht nur im Ramazan, sondern diese Gottesdienste der 30 Tage und dieses Versprechen dieser Tage und die Einhaltung der Gebote und Tauba und Istighfar dieser Tage werden euch beständig zur Gewohnheit machen, dass ihr dann die Tore der Hölle für euch geschlossen bleiben. Über das Paradies und die Hölle sagt der verheißene Messias, ich möchte ein Zitat von ihm präsentieren. Der verheißene Messias sagt, die Religion, was ist der Grund und der Sinn und Zweck der Religion? Dass man die Existenz Gottes und seine vollkommenen Attribute versteht und sich von menschlichen Trieben erlöst und eine persönliche Liebe zu Gott aufbaut. Denn in der Tat ist das Paradies, welches wir im Jenseits durch verschiedene Art und Weise bekommen werden. Und Gott nicht zu kennen und zu erkennen und von ihm fern zu sein und nicht seine Liebe zu besitzen, ist in der Tat die Hölle, die im Jenseits durch verschiedene Art und Weise sich offenbaren wird. Diesen Punkt müssen wir verstehen. Die Erlösung von der Hölle beginnt also in dieser Welt. Und das Erlangen des Paradieses beginnt auch in dieser Welt. Und die Auswirkungen dieser beiden Orte, die der Mensch spüren wird und spürt, im Jenseits kommen diese zum Vorschein. Das heißt, der wahre Kontakt und Bindung zu Gott, die durch Tauba und Istighfar geschehen, lassen den Menschen auch in dieser Welt das Paradies sehen. Wie ich gesagt habe, die Früchte werden wir im Jenseits bekommen. Und wahre Liebe zu Gott und seine Vergebung und Gnade sollten immer mit uns sein, das heißt, wenn wir bewusst seine Gebote brechen, dann laden wir den Zorn Gottes auf uns. Der verheißene Messias erklärt weiterhin den Heiligen Koran und sagt, der Heilige Koran hat über die Wirklichkeit von Hölle und Himmel so gut und weitgehend erklärt wie kein anderes Buch. Und der Heilige Koran hat gesagt, dass bereits in dieser Welt diese Wirklichkeit beginnt. Und er hat bewiesen, dass dies in dieser Welt bereits beginnt. Deswegen sagt er, وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Jemand, der Gott fürchtet und der den Rang Gottes fürchtet, bekommt 2 Paradiese. Ein Paradies bekommt er auf dieser Welt, weil die Gottesfurcht ihn von schlechten Dingen bewahrt und er so das Paradies bekommt. Und die schlechten Dinge lassen eine Unruhe in ihm entstehen, welche eine Hölle darstellen. Gottesfurcht lässt ihn also von den Sünden beschützen und er kann sich vor der Hölle bewahren. Und er möchte nicht zu den Sünden gehen, denn jeder, der eine Sünde begeht, wird niemals Ruhe finden, er wird immer Unruhe haben. Und dieser Zustand des Menschen ist eine Hölle.
Dann sagt der Vers der Messias, wer aber Gott fürchtet, er kann sich vor Sünden bewahren und sich vor der qualvollen Strafe befreien. Er kann sich sofort befreien, wenn er Gottesfurcht besitzt. Er kann sich bewahren vor der Sünde, der Begierden, der Emotionen, um seine begierdenhaften Triebe zu zügeln. Jemand, der ein Gefangener seiner Triebe ist, kann sich davon bewahren, wenn er Gott fürchtet. Und dann sagt der Vers der Messias, der Mensch kann sich in seinen Rängen erhöhen, indem er Gott anbetet und sich vor ihm niederwirft und so einen Fortschritt erlangt, und er kostet von den Gelüsten dieses Himmels. Und der Himmel und das Paradies beginnen in dieser Welt schon. Und die Bewahrung vor der Hölle, das alles, sagt der Vers der Messias der Islam ist, bedeutet, dass man gemäß dem Gebot des Heiligen Koran sich vor der Hölle bewahrt und das Paradies sucht, und zwar nicht nur bloß im Jenseits, sondern in dieser Welt können wir Himmel und Hölle verspüren. Und dies kann nur geschehen, wenn der Mensch Gott fürchtet, wie bereits gesagt wurde. Dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, dass ein wahrer Muslim jener ist. Ein wahrer Muslim ist jener, der immerzu den Gedanken hat, dass Allah ihn sieht. Und wenn er dies fühlt und spürt, dass Allah ihn sieht, dann fürchtet man Gott und kann sich vor schlechten Dingen bewahren. Und wer sich vor üblen Dingen bewahrt, er kann sich auch vor der Unruhe des Herzens bewahren. Ein Dieb oder ein Mensch, der etwas Falsches begeht, wird immer die Furcht haben, dass er erwischt wird. Oder dass er in Verruf kommt. Und diese Furcht, sagt der verheißene Messias des Islam, lässt die Welt ihn zur Hölle werden. Gottesfurcht wird, jemand, der Gottesfurcht besitzt, wird Paradies im Diesseits und im Jenseits erfahren. Und jemand, der seinen Begierden folgt, wird sowohl auf dieser Welt als auch in der nächsten die Hölle spüren. Sich vor Gott niederzubeugen, treu zu sein, ist ein Paradies. Und sich von ihm zu entfernen, bedeutet Hölle. Befreiung von der Hölle bedeutet also, dass man Gottes Gebote befolgt, dass man seine Furcht besitzt und dass man seinen Taqwa vor seinen Augen hat. In diesem kleinen Hadith haben wir also 3 Dinge gelernt. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat auf der einen Seite uns auf die Vergebung, auf die Gnade Gottes hingewiesen, auf die Vergebung hingewiesen, und um standhaft zu bleiben, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, wenn wir das erlangen, dann wird jede Tat und jedes Gebot und jede Tat und jedes Wort wird das Wohlgefallen Gottes zu sich ziehen. Er wird schlechte Dinge hassen und er wird gute Dinge mögen und lieben. Wenn wir er wird vom Ramadan ständig profitieren und er wird von der Hölle befreit werden. Er wird im Diesseits und im Jenseits das Wohlgefallen Gottes erlangen und sein Paradies erlangen. Wir sollten dies immer vor Augen haben und immer darüber nachdenken. Und im letzten Ashra von Ramadan sollten wir das Wohlgefallen Gottes suchen und den Glauben immer lebendig halten. Und für das Taqwa, für den Glauben ist es wichtig, im Ramadan, in den letzten 10 Tagen ist es ebenso wichtig, dass
der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte und eine frohe Botschaft gab, nämlich in diesen Tagen, in den letzten 10 Tagen, werdet ihr das Laylatul Qadr sehen. In einer Überlieferung heißt es, welche von Hazrat Abu Huraira radiallahu anhu überliefert wurde, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, jemand, der im Zustand des Glaubens und seine Schwächen und sich selbst überprüfend fastet, ihm werden die Sünden vergeben. Und wer im Zustand des Glaubens und im Zustand der Selbstkontrolle in Laylatul Qadr wachte, ihm werden seine vergangenen Sünden vergeben werden. Laylatul Qadr hat eine große Bedeutung, aber auch die Fastentage des Ramadan haben dieselbe Bedeutung. Eine Nacht können einem die Sünden vergeben werden, aber auch die letzten Tage sind wichtig und auch die 30 Tage sind wichtig. Allah sagt, das sind die Bedingungen, die wichtig sind. Auch die Fastentage und auch das Laylatul Qadr und sich vor den Sünden zu bewahren und um Vergebung zu bitten, gebietet, dass man glaubt und sich einer Selbstkontrolle unterwirft. Wenn wir in den ersten Tagen schwach waren, dann sollten wir versuchen, dies in den letzten Tagen zu beseitigen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat nicht gesagt, dass nur jener, dem Laylatul Qadr zuteil wird, die Sünden vergeben werden, sondern jeder, der durch die Fastentage und durch die Laylatul Qadr und glaubt und sich selbst kontrolliert, er sollte sich Hoffnungen machen auf die Gnade Gottes. Und für ihn hat Allah verschiedene Dinge aufbereitet. Allah hat diese Bedingungen genannt und auch an diesen Stellen den Glauben mit den guten Werken verknüpft. Auch das sollten wir immer vor unseren Augen haben, was Iman bedeutet, was Glaube bedeutet, an Allah zu glauben und gute Dinge, gute Taten zu vollbringen. Allah hat viele Zeichen für die gläubigen Menschen bekannt gegeben, nämlich zum einen Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Das heißt, die Gläubigen sind jene, vor denen Gottes gedacht wird und sie fürchten sich vor ihm. Das ist ein Zeichen des Gläubigen, dass er stets im Gefühl ist, dass es wichtig ist, die Gebote Gottes zu befolgen. Und Allah hat dies geboten. Wenn ihm etwas von Allahs Seite gesagt wird, dann fürchtet er sich und versucht dies zu befolgen. Wenn also auch die guten Werke von Gott geboten werden und die Rechte der Schöpfung seitens Gott aufgetragen werden, dann müssen wir dies vor unseren Augen haben. Wenn man sich auf Gott beruft und sagt, dass man diese guten Dinge befolgen muss, dann sollte der Mensch, wenn der Mensch sich nicht darum kümmert, kann er etwa gemäß diesem Vers ein Gläubiger sein? Wenn wir uns daran nicht halten, können wir uns zu gläubigen Menschen zählen? Jeder soll sich selbst überprüfen und seinen Glauben überprüfen und so fasten, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wenn er so das Laylatul Qadr bekommt und sieht, dann werden ihm die Sünden vergeben. Wie ich bereits gesagt habe, es gibt Bedingungen und die Gebote Gottes und die Gebote des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind mit Bedingungen geknüpft. Wenn der Mensch schwach ist im Glauben und die Rechte anderer nicht befolgt und trotzdem sagt, dass er Laylatul Qadr gesehen hat, wenn er einen Zustand hat, der revolutionär ist und einen Zustand bekommt,
durch seine Gebete, dann ist das die besondere Gnade Gottes, die ihm zuteil wurde. Und jetzt ist es wichtig, dass er diese befolgt und dass er die Gebote Gottes befolgt. Wenn dies aber nicht der Zustand ist, dann kann es passieren, dass das, was er als Laylatul Qadr sieht, dass das ein Betrug des Inneren ist. Denn er muss vollständigen Glauben und eine Selbstkontrolle besitzen. Der verheißene Messias al-Islam hat dies uns auch erläutert und gesagt, dass Laylatul Qadr nicht bloß eine Nacht ist. Es gibt 3 Arten von Laylatul Qadr. Einmal jene Nacht, die im Ramadan kommt, zum zweiten die Ehre eines Propheten und zum dritten, dass der Mensch und jeder Mensch bekommt ein Laylatul Qadr dann, wenn er rein ist, wenn er sauber wird, wenn er sich vor dem Schmutz und Dreck der Welt befreit. Wenn er auf seinen Glauben standhaft ist, wenn er sich selbst kontrolliert und so alle seine Schwächen versucht zu beseitigen. Das ist die Laylatul Qadr. Wenn wir diese finden und wir Gottes werden und seinen Geboten folgen, wenn wir den Rang und das Niveau unserer Gottesdienste erhöhen, dann ist das der Sinn und Zweck, den Allah uns geboten hat. Wenn wir diesen Rang erlangt haben, dann wird jeder Tag und jede Nacht für uns eine Zeit der Erhörung der Gebete sein. Und wir glauben an den wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wir sollten versuchen, in unserem Zustand eine revolutionäre Änderung hervorzurufen, unseren Glauben zu einem Rang zu führen, wo jede unserer Tat und jede unserer Worte für das Wohlgefallen Gottes geschehen. Wir sollten uns selbst kontrollieren und unser Leben dementsprechend führen. Und die Segnungen des Ramadan sollen immer in uns übrig bleiben. Mögen die meisten von uns jene Laylatul Qadr sehen, welche in diesen letzten Tagen kommt und ein besonderer Zeitpunkt der Erhörung der Gebete ist, über die der heilige Prophet Muhammad auch uns prophezeit hat. Und möge dies uns in Taqwa und frommen Taten weiterführen. Möge Allah uns unsere vergangenen Sünden vergeben und uns die Kraft geben, uns auch weiterhin mit Kraft vor den Sünden zu bewahren und zu befreien. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر